Wenn das jetzt so weitergeht, hätten wir die Erde gar nicht wegfahren. Ja, das ist viel zu wenig. Vielleicht können wir noch aufnehmen. Hier wegfahren. Wo Oder nicht, als ich hier gerade filmen, glaube ich mal nicht im Bild. Das ist ja die meisten irgendwie filmen. Das Fahrerhaus und Kollege Kohl. Kann man auch was machen, aber das ist gebaut. Ja, aber wir sind angewundert, wo wir fahren. Das ist nicht unbedingt dafür, weil wenn so, ich sage, das ist
weiß auch nicht, ob ich mir helfen kann. Ich kann noch einen Bruder fahren, sozusagen, dass mir noch Pfähle geht, wir haben noch 2 für, ich mache noch mit dem Preis, Bruder und wir liefern das davon. Wenn du das da an mir, dann kann ich nur dafür. Und dann habe ich mir das dafür gehauen, nebenbei. Das ist ein Mähwerk. Ja. Was ist das denn her? NT-Modellbau. Cool. Ja, Scale Art. ja, Ich warte nichts mehr, ne? ja, du hast eine Versicherung. Ich habe Versicherung, ich habe keine Versicherung. Da kriegst du von mir nichts mehr geladen. Scale Art, der dreckig werden darf. Ja. Dann Steht ja richtig Geld hier. Ich würde sagen, für Scale Art ist faul, ne? nee, eigentlich auch So, wo kippe ich das jetzt rein? In Siebwerk oder nicht?
hatte ich ihm geklaut.